Bayerisch Kraut ist was für ein Schweinsbraten. Ja, wir kochen jetzt nicht nur Gerichte, die was für Kinder auch sind, sondern wir kochen jetzt einmal deftig. Bayerisch Kraut ist wichtig, dass wir ein Gefäß haben mit einem Deckel, wo wir das ein wenig schmoren können. Beim Bayerisch Kraut, das ist kein Sauerkraut, ein Sauerkraut, der fermentiert ist, wird davor eingelegt, kann man auch, manche geben da auch zum Beispiel Zwiebel oder Knoblauch dazu. Brauchen wir jetzt hier nicht, wir brauchen bloß ein wenig einen Speck, den braten wir hier an, der ist schon heiß, die Sauteuse. Dann geben wir jetzt einen Schuss Öl dazu. Dann haben wir unser Kraut. Das lassen wir jetzt mal kurz ein wenig kochen. Dann bedanke ich mich bei allen Gästen, die immer bei uns das Essen holen. Wir haben täglich von 10 bis 14 Uhr, von 11 bis 14 Uhr Mittagstisch. Und wer will, kann sich ein Willi-Kochbuch holen. Das Willi-Kochbuch, das habe ich geschrieben. Da bin ich ja irgendwo drauf. Wir haben es halt irgendwie auf die Titelseite, weil sie Angst gehabt haben, dass sonst keiner am Willi schaut. Ist ja klar. Wir haben es dann bloß da hinten her. Ja? Und die Willi-Kochbücher sind alle mit Original Willi-Autogramm. Und hinten steht das Wichtigste, dass die Frau, wo mich mal kriegt, dass sie glücklich sein kann. Ja, ich hätte schon seit 10 Jahren noch nichts verbracht. Bayerisch Kraut. Das hat jetzt schon ein wenig geköchelt. Wir geben dazu ein bisschen eine Gemüsebrühe. Aber Frau Franzi hat alles im Griff. Ein bisschen gemahlenen Kümmel, die mahlen wegen die Kinder. Man kann jetzt noch reinschmeißen, Lorbeer und Wacholderblatt. Und dann, wichtig, Zucker. Das ist Salz, Franz. Zucker. Zucker ist gröber wie Salz. Zucker und mit dem Zucker nehmen wir die Geschichte jetzt ein bisschen karamellisieren. Karamellisieren ganz kurz. Aufpassen, dass das nicht anbrennt, die ganze Geschichte, ja? Und dann löschen wir es mit ein wenig, wir haben jetzt hier einen italienischen Rotweinessig. Mein Gott, da wird zum was reingeholt, das ist Hauptsache Essig. Ja? Das ist jetzt nicht so genau in dieser Situation. Ein wenig Essig zum Ablöschen. Und dann Wasser, bis sehen wir schon, dass schön bedeckt ist. Und dann nehmen wir einen Deckel drauf. Und wenn wir das jetzt einmal so, naja, 20 Minuten, da ist schon so, wenn wir das köcheln, wir dann irgendwann später den Deckel runter, dass die Flüssigkeit einköchelt und dann das am Schluss bloß mehr wieder ein bisschen Stärke abbinden. Und so haben wir ein Bayerisch Kraut. Bayerisch Kraut mit Totschund, Blutwurst oder ein Schweinsbraten mit Knödel und Bayerisch Kraut. Dann gute alte bayerische Hausmannskostrezepte. Auf die Freistaat Bayern, auf die Republik Deutschland. Macht es gut, Leideln. Es wird schon. Und wenn das um ist, kommt es wieder ins Wirtshaus. Bis dahin machen wir Videos. Tschüss.
Bis gleich. Also machen wir das Teil fertig. Sagen wir leid, wenn die Aufnahmen nicht immer hundertprozentig sind, aber wir machen das mit dem Handy in der Küche. Ja, leider habe ich im Moment kein Geld übrig, also da Kamerateam ja da. Wobei man sicher wäre, dass der genau arbeitslos war im Moment. Das hat jetzt eine halbe Stunde gekocht. Und jetzt, wenn wir diese Speisestärke mit kaltem Wasser anrühren und da drunter und dann bindet uns das hoch. Seht ihr das? Gebunden. Ja, sehr flüssig. Wie lange das es kochen muss, ist eine Frage der Dicke vom Schneiden. Ja, lieber ein paar Minuten länger, dass es schön durch ist, aber es sollte noch einen kleinen Biss haben. Bayerisch Kraut, kein Sauerkraut, bayerisch Kraut. Ja, für uns Bayern in dieser Notsituation. Durchhalten, kochen zusammen und alles wird gut irgendwie, irgendwann. Ja, wir schaffen alles, weil wir Bayern sind. Weil die Bayern die Besten. Ich wünsche euch was. Macht es gut, macht es noch.